Und da bin ich ja schon wieder. Und zwar habe ich letztes Mal die Lashings da gefarmt. Und nur mehr Lashings und Alter, das Zeug häuft sich da schon. Storn habe ich auch in Hülle und Fülle, ich weiß gar nicht was ich mit der machen soll. Jetzt mal ernsthaft, warte mal, schau, ich hab mir das im Häusl. Guck einmal kurz auf meine Liste und schau, was man mit Storn machen kann. Also man kann ein Lagerfeuer habe ich. Ein Feuerloch kann man damit machen, das habe ich natürlich auch schon. Da braucht man keine Steine. Lashings-Tauwerk. Ja, ein Stein, Splitter brauche ich für ein nächstes Messer. Ein Stein brauche ich für eine neue Axt. 2 Steine für einen Hammer. Für einen Speer brauche ich einen Splitter. Was gibt's denn noch? Das habe ich auch gehabt. Dann, da brauche ich auch keins. Da brauche ich auch keins. Es kann nicht sein, dass da nur so wenig Sachen gibt, wo ich Steine brauche. Ein Dach brauche ich. Ich muss mal als nächstes ein Dach bauen. Also ich muss nicht, aber jo, so, weiter geht's. Ich hab das bei der letzten Aufnahme, circa 3 Sekunden bevor ich die Aufnahme beendet hab, geerntet. Kann man das irgendwie erklären? Ich verstehe es nicht. Das ist Biologie vom Feinsten. Da schau, man sieht sogar wachsen. Die ist da jetzt einfach Zeug. Weil ich sowieso viel zu viel davon hab. Da. Falls man es letztes Mal nicht gesehen hat. Mein hübsches Lämpchen. Da ist mein hübsches Essenslager. Die Picken da liegen wie bei. Kann der euch ausgehen? Ja, das habe ich noch genug Zeit. Ich glaube sogar einmal eine zweite gehabt habe, aber. Oh shit, die habe ich cool hingestellt. Wenn ich jetzt kurz auf die Uhr schaue. Es ist 3 Uhr in der Früh, das heißt, es dauert gar nicht mehr so lang, bis die Sonne aufgeht. Dort ist der Hai also. Gibt's da nun eher einen Hai oder was? Im zweiten. Ich verstehe nicht, warum das also den Warnsound auch gibt, wenn ich auf der Insel bin, Mann. Ich will doch vorher schauen, wo ich die habe ich auch. Es ist wenigstens dann, es ist das Messer dann auch gleich, dann brauche ich die Steine. Da. Also was ich jetzt machen wir, also ich will auch ankündigen, zu der Insel hinterfahren und nur mehr Stöckchen holen. So viele Stöckchen, bis ich da mal ein Dach bauen kann. Wenn ich ein Dach hab, dann, was werde ich dann machen? Es ist ehrlich gesagt eine gute Frage, was ich dann machen werde. Ich werde dann irgendwann einmal schauen, ob es vielleicht schon wieder neue Crafting-Rezepte gibt, weil momentan sind es ja, wie viele Lashings das sind. Das ist ja, Lashingshaufen mit Storner. Kann es Fairsack ausgehen? It will probably last forever. Also, they last forever. Aha. Habe ich übrigens schon gefunden, also ist nicht der letzte gewesen. Schau, wir sind jetzt da genau auch, wir sind genau 8 Runden gegangen. Haben wir Messer das Sieg hat oder ist es kaputt worden? Nein, ich verhaftet mir das einfach nicht, ich hab da, na. Ich brauche einen Stick. Shit. Ich brauche einen Stick dafür. Ja, egal. Ich hole mir halt einfach mein Boot und fahr wieder zu meinem nahen Frisch da. Bootchen, da ist. Da ist sie. Wo der Typ da ist, das verstehe ich auch noch nicht. Also
Ich hör zwar die ganze Zeit, da ist da angeblich irgendwo ein Haifisch sein sollte. Gesehen habe ich aber bis jetzt noch keinen. Außerdem da halt vorher irgendwann ganz weit weg, aber warum so wegen dem da ein Geräusch macht, kann ich nicht ganz verstehen. Ich hoffe jetzt, erwischen sie wieder irgend so ein Unwetter, weil sonst wird's knapp. Letztes Mal haben wir glücklicherweise noch zu unserer Insel zurückgefunden, nachdem ich einfach gerade ausgefahren bin. Aber es kann natürlich auch viel blöder ausgehen. Das muss man immer bedenken, das ist eine gefährliche Geschichte. Oh, shit, Alter. Alter. Ich weiß nicht, ob ihr es gesehen habt, aber du weißt, ein Hai richtigst knapp neben mir. Also wirklich. Vielleicht 2-3 Meter. Und es hat mir keinen Ton angespielt. Versteht ihr die Logik? Also ich nicht. Wenn er 50 Meter weg ist, ist das natürlich so schlimm, dass ein Ton anspielen muss, aber wenn er 2 Meter neben mir ist, dann ist natürlich kein Problem. Wahrscheinlich glaubt das Spiel, dass ich da schon hier bin. Verdammte Scheiße, Alter. Shit, jetzt war es ziemlich erschreckend. Muss ich schon sagen. Aber ist ja kein Problem, er hat uns anscheinend eher nicht gesehen. Und da ist die Insel schon wieder. Oh shit, das ist auch her. Konnte man ehrlich Slalom fahren mit der her. So ein schöner Parcours. Ja, kann ich nur wieder sagen, entweder einfach ausschneiden oder anschauen. Also überspringen meine, die Paddelszenen. Aber müsst ihr es wissen, kann ja sein, dass mal was passiert auch in den Paddelszenen, dass mich so her angreift oder so. Was ich zwar absolut nicht hoffe, aber kann ja passieren. Müsst ihr wissen, ob ihr es überspringen wollt oder nicht. Ich muss trotzdem durchstehen, die scheiß Paddeln. Vor allem an Motor will ich nicht so schnell kriegen, glaube ich. Aber geil war es auf jeden Fall. Krass. Und da ist ja schon wieder unser Hammer. Das ist eigentlich immer die gleiche Anlegestelle, wo wir hinfahren. Ja. So, und die nächste Palme muss rausladen. Muss jetzt eigentlich nur ausgehen mit der Rauchs. Hoffe zumindest, weil das war richtig. Und sie das nicht mehr ausgeht, habe ich ein Riesenproblem, weil ich habe keine. Also warum habe ich so kleine Palme um, Alter? Das verbraucht ja nur mehr Axt. Nur mehr Axt. Ich weiß nicht, ob das grammatikalisch richtig ist, aber es ist halt so. Okay, da geht sich noch was aus. Da ist eine Palme. Ich finde schon, dass man nur die Palmen umhauen kann. So finde ich ein bisschen praktischer, weil man einfach alles umhauen kann, was einem im Weg steht. Die Büsche, die Bahn. Ich meine, meine Insel wird zwar noch, weiß nicht, nach 2 Stunden so ausschauen wie ein Sandhaufen mitten im Meer, aber vielleicht will ich das ja. Ja, den Schottenbug konnte uns eventuell auch mal beheben. Da habe ich gerade nur einen Bug gesehen, da schwebt ein Baumstumpf. Die Bäume wachsen nicht noch. Ich meine, ja gut, war halt ein bisschen unlogisch, dass nachwachsen, aber eventuell, vielleicht wenn es langsam nachwachsen, da das auch ganz okay finden. Ich meine, gut, die Potatoes wachsen in 20 Sekunden noch, aber die Bäume gar nicht. Weil solche Kartoffeln auch ein paar Monate brauchen normal. Wenn wir das hochrechnen, dass so ein Baum, also 10 Jahre. Na gut, ist ein bisschen wenig. Sagen wir 20 Jahre. Sollte das in-game zumindest, weiß ich nicht, 5-6 Tage dauern, dann sollte so ein Baum wieder stehen. Wenn es so realistisch war. Aber natürlich kann das Spiel nicht alles.
kann man leider ändern. Schauen wir mal, was noch ausgeht. Vielleicht finde ich ja die letzten Sticks. 4 ganz sind was. Ja, 4 ganz sind was. 4 Sticks. Oh shit, die Palme ist groß. Sticks. Nepp. Nix, gar nix. So nicht, das sind schon die Palmen da aus. Habe ich die ganze Insel gerade gerodet. Da ist die nächste. Du bist der nächste, was dran glaubt. Ich weiß gar nicht, ob man meine Maus fährt, wenn ich ganze Zeit klick. Ich meine, jetzt klicke ich nicht. Ja, und da ist kaputt. Dann nehme ich noch ein paar Steine mit. Da will doch irgendwo. Ah, Kokosnüsse mit. Kokosnüsse nehme ich mit. Kann ich sogar nur mehr mitnehmen. Wo habe ich die dunkel? Ich glaube da hinten, gell? Ja, müsste da hinten irgendwas sein. Da, ja. Eine noch. Und nach Hause. Ja, 12 Sticks, das geht eh wieder. Ah, ich muss aufhören singen. Das muss ich wirklich aufhören. Ja, paddelt weiter da. Paddelt, ja, weiter. Wenn er herkommt, der schlagst du einfach mit dem Paddel. Das machst du einfach. Ich hab das gesagt, du machst es jetzt einfach. Nur wäre ich die Aufnahme gestartet. Ich schätze mal 10 Minuten waren's. Ja, schätzen. Hilft eh nix. Muss mir irgendwas einfallen lassen, dass mit die Paddelszenen da ein bisschen schneller vergehen. Aber nicht, dass mir da ist verfuhr. Zu der muss ich. Treibt mir das da nicht da. Kommen wir so vorerst da mit das abtreiben. Ah, was? Bodenleicht. Verstehst, wenn ich keinen sehe, kommt die Szene wieder. Also die Szene, die Tonspur. Aber wenn ich einen sehe, dann ist natürlich kein Problem. Wie gesagt, das ist natürlich. Tut mir leid, dass ich immer das gleiche rede, aber langsam geht mir der Stoff aus. Weil ich so Spiel gleich mal am Anfang aufnehmen, das gar nicht so ohne. Und das Spiel überhaupt keinen Text hat oder gar kein. Jetzt schwimmt der Trottel genau vor meiner Insel herum. Da ist irgendwo gerade ein Hai gewesen. Vor meiner Insel. Ist er jetzt weg? Ich kann nicht mehr als hoffen. Gleich werden wir sehen. Bam, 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 frisst mir ganzes Boot einfach auf. Hierher sind wir noch. Nein, es ist weg. Home sweet home. Oh, jetzt ist er wieder da. Ich höre ihn. Ich kann ihn hören. Er will mich verhindern. Ja, richtig, er will mich unbedingt verhindern. Oida. So, egal, ich muss jetzt ein bisschen mehr Spielmotivation zutage bringen, sonst regt sich wieder jeder auf. Ich bin jetzt eigentlich nur dahinter gefahren, damit ich mal. Naja, nein, nicht nur deswegen. Aber habe ich nicht irgendwo da drin eine Axt gehabt? Ich glaube, da ist sogar noch ein Trainer gewesen. Toll, das sollte uns auch eventuell nochmal anschauen, ob das so geht. Dass man Schotten durch die. Beziehungsweise, dass die Trimmer gar keinen Schotten werfen, ist mir sogar aufgefallen. Die werfen keinen Schotten. Ja. Das heißt, ich bin jetzt sowas wie ein Gebäude, beziehungsweise das Gebäude sowas wie. Wir haben beide die gleichen Probleme. So, wie schaut's mit das aus?
Da gönnen wir mal gar nichts. So fangen wir mal an. Code X und Code Knife machen wir sie da auch gleich. Ja. Also, spawnt das jetzt da immer. Na gut. Soll mal recht sein. Hab ich mir aber ich glaube, ich habe mir schon mal Messer gemacht. Ah, da hätte ich Machete nehmen können. Nein, das sind wir zu hübsch. Das haben wir geschaut. Keine. Nice, keine. Nice, warte mal, was ist denn jetzt am Scheitern? Ich brauche was zum Trinken, das heißt, ich hol mir Kokosnuss. Ja, eine Kokosnuss. Was würde man ohne Kokosnüsse da machen? Ich würde mal sagen, verdursten. Einfach nur verdursten. Geh weg, der Kokosnuss. Ich würde wirklich noch einer besseren Methode zum Trinken Ausschau halten, weil ich kann nicht einfach alle Kokosnüsse austrinken. Irgendwann ist nichts mehr da. Logischerweise. Jetzt machen wir da mal ein paar Splitter und tue sie in mein Essenslog rein. Half. Komm her. Kokosnuss. Aber ich finde es absolut nicht schwer, das Spiel. Es ist einfach, ja, ein schönes Spiel. Es ist jetzt kein Hardcore-Überlebensspiel, ja. Hardcore-Überlebensspiel wie, weiß ich nicht. DC ist schwerer, finde ich. Der Herr da hinten beunruhigt mich. Ich glaube, jetzt spieße ich jetzt drängt wieder, gerade wo ich sage, ich spieße auf von so eins Ringer. Das ist mir jetzt egal. Der wird jetzt trotzdem aufgespießt. Eventuell aufgespießt. Na super, jetzt sehe ich ihn nimmer. Und einen fetten Wellengang haben wir auch, ich möchte nicht das saufen. Da wieder Potatoes ernten, da die sagen. Oh, das geht mit dem ist ziemlich schnell. Das ist besser als das Krafte. Interessant. Ich glaube, ich kaufe mal kein Messer mehr, ich muss einfach selber. Ich hau alles einfach am Boden und dann schau ich, was rauskommt. Komm schon. Ja. Ich glaube irgendwie inzwischen, dass die Haie vom Boot angezogen werden. Irgendwas gefällt mir auch dran. Ich weiß nicht was, aber die haben glaube ich so ein Bootfetisch. Nur mehr Kartoffeln. Alter, wenn ich da verhungert, dann darf es mir wirklich auslachen. Aber es halt nicht so lange, habe ich gerade gesehen. Das selbstgemachte Messer. Ah ja genau, aufheben wollte ich das aber. Ich denke mal gerade, was soll ich noch machen? Potatoes ernten, das ist die ja, meiste Beschäftigung in den Spiel. Das ist ja wirklich. Ich sage mal, es dauert circa 2 Wochen bis es overpatchen. In 2 Wochen wird es nicht mehr so leicht gehen, schätze ich. Weil es einfach drauf kommen, dass es zu overpowered ist. Jo. Lashings werden es wahrscheinlich nur ein bisschen überarbeiten. Oder es ist einfach Absicht, dass es so. Ja. So, ich sage mal nicht viel, aber ein bisschen in Übermaß produzieren. Habt ihr was gesehen? Nein. Ich weiß wirklich nicht, was ich dabei machen soll. Na, ich hab da nur Potato Plant. Weil ich kann da glaube ich jetzt durchgehend Potatoes weghauen. Die braucht nur 5 Minuten.
Mhm. Das gibt's ja, dass da anders so drum gestanden ist. Das gibt's ja nicht. Ja. Aber Kokosnüsse wachsen natürlich nicht noch. Das ist ja. Das war ja schon wieder realistisch. Da ist schon wieder fertig. Tut mir leid, dass ich da jetzt momentan nichts anderes mache, aber wie es jetzt regnet und ja, ist halt ungünstig, wenn man da was anderes versuchen möchte. Wo ist die Pflanzen hier? Ich sehe es nicht mehr. Ah, da ist. Da wächst was. Ja. Alter, das kann's nicht sein. Ja, dann lassen wir halt ein bisschen was Farbe in den Haufen rein und schauen wir, was wir kriegen. Ah, nicht nix gekauft, Alter. Oh, das war nur. Was ist das schon wieder für Geräusch? Okay, es ist jetzt dadurch, ich merke es gerade, das ist wirklich das Gewitter, das Geräusch. Was man da jetzt, ich weiß nicht, ob sie das hört, jedenfalls. Das ist so also so knurren, was ja hört wie, ich weiß nicht, Magenkrämpfe oder so. Aber ich glaube, das ist einfach das Gewitter. Dum. Oder ich vertrage die Kartoffeln nicht. Das kann natürlich auch sein. Es ist schon wieder der Ton da, Alter. Ich meine, ich habe nichts gegen den Ton, aber ich habe ein Problem da. So, also jetzt sehe ich sogar in-game gar nichts mehr. Ihr wisst, was das bedeutet. Ich werde die Folge einfach beenden. Da mal. Warte mal, oder ich schlafen. Wenn ich das Bett finde, kann ich schlafen. Okay, ich habe das Bett gefunden. Na, jetzt ist das Bett. Was? You can only sleep at night. Das heißt, es ist Tag, gell? Es ist stockfinster und es ist Tag. Ich werde die Folgen beenden. Gut, passt. Dann bis zur nächsten Folge. Ciao.